rechts und Wanderweg folgen. Boah. Heiliger Scheiße. Ist das hoch? In 30 Meter rechts und Wanderweg folgen. Hier geht es noch weiter hoch. Aber jetzt verschlossen. Da darf man nicht auf. Gucken, wie das hoch geht. Heiliger Scheiße. Und da ist das Rad, ne? Da wurden früher die Leute und die ganze Sache mit hochgezogen, ne? Vom Minenschacht und zurück. Oh, das weht hier, ist geil. Was ein Wind. Oh. Heiliger Scheiße. Das ist mal ein Anfang von einer Wanderung. Mann, ist das geil. Komm. Guten Morgen, Leute. Es ist 21. September, Anfang des Herbstes. Ja, der Sommer ist definitiv vorbei und eine der schönsten Jahreszeiten fängt jetzt an, der Herbst. Da gibt es wieder Pilzen und so weiter und so fort. Ne? Ja, ich bin hier in Belgien, hinter dem Kino in Maasmechelen. Mache eine Wanderung von 22 Kilometer und ich war schon in den Turm von die Minen. Ne? In den Aufzugturm. Da sah man auch das Rad noch, wo man den Aufzug mit bediente, ne, damals. Da bin ich ganz oben drin gewesen und habe mal ein paar Fotos gemacht. Ja, wie geil ist das dann für den Anfang der Wanderung. Und ja, werde jetzt 22 Kilometer laufen. Es werden, denke ich, meistens Natur, Landschaften, Wasser und so weiter und so fort. Das Wetter ist, ja, es wird bis zu 17 Grad, nicht richtig warm, aber es ist trocken. Und das ist wolkig, ne? Aber es ist ja Herbst, also ist das ja gar nicht verwunderlich. 2,18 Kilometer. Und ich habe so eine Idee, dass wir über einen Kohlenberg laufen. Und hier geht es wieder runter und dann geht es wieder hoch.
20 Meter gehen wir wieder links. Das erste und letzte Stück folgen wir die gelbe Markierung. Und dann gehen wir von der gelben Markierung weg und machen wir eine extra Schleife. Fahren so 10 Kilometer. Und hier geht es auch wieder hoch. In 30 Meter rechts abbiegen und Weg folgen. Danach scharf rechts. Schön eine Bank, ne? Und dann müssen wir vorne wieder rechts. 15 Meter rechts abbiegen auf Weg. Danach scharf rechts. Jetzt scharf rechts. Scharf rechts, sagt er. Was ist hier? Ja, ich laufe gut. Okay. Folge dem Weg 550. Ja, da steht auch der gelbe Punkt, ne? Ja Leute, noch 3,29 Kilometer bin ich oben auf dem Berg. Also das war eine mörderische Steigung. Schaut euch den Blick mal an. Also, wie geil ist das denn? Heiliger Scheiße. Das war ein mörderischer Aufstieg. Boah. Ja. Also, das war richtig Wahnsinn. Und wir gehen noch ein bisschen höher. Ich würde das nicht glauben. Das ist noch nicht der höchste Punkt. Ich will immer außer Atem. Boah. Das ist ein Kohlenberg, garantiert sicher. Und hier sieht man, hier ist noch weiter hoch. Mann, oh Mann, oh Mann. Unglaublich. Was für ein Kino. Und der Wind, der weht. Ja. Und ich glaube, dass wir hier den höchsten Punkt erreicht haben. Denn da geht es wieder runter. Ja, wir sind auf dem Gipfel. Boah. Bei nächster Möglichkeit links. Nach 4,61 Kilometer kommt das nächste Highlight. Wir gehen über eine Brücke. Und hier ist sehr viel los. Ups, hallo. Und hier gehen wir übers Wasser. Schau mal an. Das ist einfach unglaublich, ne? Oh, ist das geil. Ja Leute, das war richtig geil hier, ne?
Hier sind Enten auf dem Wasser. Nein, das sind Wasserhühnchen. Man kann es nicht glauben. Überall die Fische wieder. Ja, schönes Wasser hier. Und wir laufen hier über die Brücke nach 4,72 Kilometer. Wer hatte gedacht, dass das solche schöne Tour werden würde, ne? Unglaublich. Oh. ...5,43 Kilometer, Leute. Den Berg, den wir vom Wasser sahen, der bin ich jetzt hoch im Laufen. Man kann es nicht fassen. Also, das ist ja absolut eine geile Tour. Kann es nicht. 5 Kilometer gelaufen, bin schon komplett kaputt. Und muss noch 18 Kilometer. Oh. Also so zu sehen werden es 23 Kilometer. Ungefähr. Ja. Ich versuche hier den Berg hoch zu rocken. Absolut geil. Da ist das Wasser an der Seite. Und an der Seite ist der Berg. Ne? Ja, wer hätte das gedacht in Belgien? Dass man hier so die Berge hoch und runter rockt. Unglaublich. Ja Leute, nach dem Mördersaufstieg ist das hier die Belohnung. Unglaublich. Nach dem mörderischen Aufstieg ist das hier meine Belohnung. Und ich werde hier eine kleine Pause machen. Absolut Wahnsinn. Das war der dritte Hang, den ich hochgelaufen bin. Das ist unglaublich. Das kann man nicht fassen. 6,34 Kilometer bisher. Und wir müssen noch 17,5. Ja. Das ist nicht normal. Der Ausblick ist absolut genial. Ich werde die Kamera mal umdrehen für euch. Is goed geweest. Ik wil nog maar. Ja, gedaan. Ja, nee, ik doe nooit. Ja, maar het is goed, hè? Ik moet het meer doen. Ja, maar deze is ook nog. Nach 8,2 Kilometer und noch 15,6 zu gehen, gehen wir wieder den Hang ab. Ja, hier geht's wieder runter. Und wie geht's hier runter? Oh la la. Und der letzte Hang, den ich runtergelaufen bin, von dem letzten Berg, den ich hochgelaufen bin, der war auch sehr rutschig. Also wenn jemand diese Tour laufen möchte, Bergschuhe sind zu empfehlen. Das hier geht ja noch, ne? Es geht hier auch runter, aber das, da ging es richtig runter. Ich glaube, einen halben Kilometer den Hang ab und steil den Hang ab. All die Leute hatten Probleme, auf die Beine zu bleiben. Hier hat man Treppen, ne? Da geht es einigermaßen. Aber es geht doch schon richtig runter hier. Das Wetter ist noch immer gut. Immer trocken. Nicht zu kalt, nicht zu warm. Es geht. Und wir folgen immer die gelben Punkte.
Und das wird nicht lange mehr dauern. Dann verlassen wir die gelben Punkte und kriegen unser kleines Extra. Hier steht wieder eine. Ja. Und dann kommen wir wieder unten an. Ne? Also es ist hier auch schon richtig hügelig, muss ich sagen. Das ist nicht ohne. Ich glaube Anfang 240 Höhenmeter. Ja, die werden wir sicher erreichen, wenn es nicht mehr sind. 9,94 Kilometer. Wir sind noch 13,9. Und das ist dunkel im Wald, Leute. Und wir haben die offizielle Route mit den Punkten, die gelben Punkten verlassen. Also wir haben jetzt die Extraschleife. Und das sind noch 13 Kilometer. Also 13 Kilometer endete die andere Wanderung. Und wir gehen jetzt nochmal 10 Kilometer fügen wir noch hinzu. Ungefähr 23, 24 Kilometer. Und das läuft sich ganz gut, wie ihr seht. Ich hatte ein Stückchen Gras, aber ja, kein Problem. Und ich muss sagen, man hört nicht viel Vögel. Das ist sehr still im Wald. Da geht eine Taube. Habe ich mal etwas gesagt, ne? Ja. Sehr still im Wald. Im Allgemeinen. Es geht hoch, es geht runter. Ich weiß nicht, wie es jetzt geht, ob es jetzt ein bisschen flach wird, aber da waren doch schon einige Steigungen drin. Und ich denke so noch 3 Stunden, also gegen 5 Uhr beim Auto zu sein. Ja. Ich denke, dass wir das Schlimmste gehabt haben in die ersten 6 Kilometer. Nach 10,4 Kilometern und 13,4 Kilometer zu gehen, laufen wir in ein Dorf hinein. Ja. Wir kommen in die Zivilisation. Gleich links. Nur ist die große Frage, wo sind wir hier? Schau mal hier. Wir haben gelernt, dass es wahrscheinlich draufsteht. Nein, Dorpstraat. Ah, Dilsen-Stockholm. Okay, Dilsen-Stockholm sind wir. Siehst du? Steht auf die Straßenschilder, ne? Wie ich schon herausgefunden habe. Guck mal, was Häuser. Die Belgier bauen ja groß, ne? Die können das. Also, Auf dem Weg 200 Meter. wir laufen in Dilsen-Stockholm jetzt. Das ist mal wieder etwas anderes als immer Wald. Aber wir werden wieder zurück im Wald gehen. Garantiert. Ja Leute, 11,3 Kilometer, 12,4 zu gehen. Ein paar Kilometer sind wir in der Mitte der Wanderung. Und ich habe Dilsen-Stockholm verlassen. Ich bin wieder zurück im Wald. Es gab einen kleinen Schreckmoment. Es begann ein bisschen ganz fein zu regnen. So ein mieser Regen. Aber glücklicherweise war es nur ein Moment. Jetzt ist es schon wieder trocken, glücklicherweise. Ja, wie ich schon sagte, noch 12,3 Kilometer bis zum Auto. Also das sind noch gute 2,5 Stunden. Und das ist jetzt, muss man schauen auf die Uhr, 14 Uhr, genau. Okay. Ja. 4 Uhr, halb 5, ja. Halb 5, 5 Uhr habe ich ja gesagt. Und ich hoffe, dass es trocken bleibt. Aber das war schon nicht gut, ne? Und hier hört man wieder die Vögel.
jetzt links. Ja Leute, willkommen im Nationalpark de Kempen. Und da hinten sind so zu sehen Schafen. Da ist der Zaun hier. Ja, das sind Schafen. Ein bisschen weit weg, aber es sind Schafen. Also, wir müssen noch 9,13 Kilometer und haben 14,4 gelaufen. Also die Zahlen sind schon einstimmig. Und das ist ganz ruhig im Busch. Ich habe nur eine Frau getroffen mit einem Hund bisher. Von Dilsenstocken bis hier. Und die kam aus Antwerpen. Habe mal mit geredet. Aber weiter habe ich keine Menschenseele gesehen. Absolut tote Stelle hier. Man läuft hier ganz allein vor sich hin. Wahrscheinlich kann ich die Schafe noch etwas besser einfangen. Ja, hier kommen wir mehr dran. Hier gibt es eine Bahntrasse. Jetzt muss ich mal sehen, wo ich hin muss. Man kann unter die Bahntrasse durch, da seht ihr schon am Spritzen, die Jungs. Folge dem Weg 700 Meter. Hallo. Soms echte kunstwerken, hè? Soms echte kunstwerken, zeg ik. Ja, ja, dat is de mooie dingen bij. 16,4 Kilometer, 7,34 zu gehen. Ja, aber noch ein paar schöne Pferdchen, ne? Ja. Und ich denke an Freunden, ich habe keine Idee. ...19,7 Kilometer, 4,06 zu gehen. Ja, ich laufe jetzt die letzten Kilometer und die letzten Kilometer haben das in sich. Ne? Man sieht hier, wir gehen wieder runter. Ich habe noch ein paar sehr fiese Steigungen gehabt. Und hier geht es auch wieder runter. Unglaublich. Oi, oi, oi. Willkommen bei der Abmoderation Mechelse Heide 21.09.2025. Ja, das war eine verdammt schöne Wanderung,
auch eine verdammt schwere Wanderung, ne? Also da die 3 Hügel da, das erste 6 Kilometer, die hatten er schon in sich. Aber ich glaube, dass das ein Kohlenberg wäre. Ne? Wir waren da ja bei dem Kino da in Maasmechelen. Früher war das ja eine Zeche. Und ich bin da ja auch nach oben gewesen in die Zeche, ne? In die Aufzüge. In so einem Aufzug bin ich nach oben gewesen. Ne? Da habe ich schöne Fotos gemacht. Ja, das war schon geil. Ne? Das waren diese Dinge. Ne? Diese Dinge waren das. Ne? Da bin ich ganz oben gewesen. Ja, man sieht schon, es war wolkig. Sonne habe ich nicht gesehen. Nein, glaube nicht. Es gab ein bisschen Fuselregen, so in Dilsenstocken war das. Und ja, am Ende der Tour, da kam Fatzedicke, ne? Die letzten 2 Kilometer Regen. Ach du Scheiße. Da musste ich sehr schnell zurück zum Auto. Ich habe dann noch schnell mal ein paar Fotos geschossen und schnell noch zum Auto zurück. Ja, weil ich hatte ja keinen Regenschirm dabei, ich hatte keine Regenkleidung dabei, weil ich hatte das nicht erwartet. Es sollte ja trocken bleiben. Naja, das haben wir ja gesehen. Ja, Fotos, wie so schön, da habe ich schöne Fotos gemacht hier in der Aufzug, ne, von die Zeche, das sieht man schon. Schöne Fernblicke, absolut geil, auch ohne Sonnenschein. Und das bin ich selber, okay. Ein schöner Mann, ne? Und ja, da sieht man auch wieder, Parkplatz sehe ich da, da war auch ein großes Hotel, der Hill oder so, das heißt das. Aber ich glaube nicht für mein Portemonnaie geeignet. Das war die Brücke, ja, wo wir drüber gewesen sind, ja, das war eine sehr schöne Brücke. Ah, und dann kommt er mit diesen Fotos. Das sind die Fotos von die Zechen, die standen da drinnen, die alten Fotos. Die sieht man im Video besser. Ich habe die irgendwie versucht herauszuholen. Die stehen da auf dem Boden, aber wahrscheinlich haben die mal irgendwo gehängt. Und das sind Metallplatten sind das. Und das ist drauf gedruckt. Und die sind komplett krumm. Kannst du vergessen. Das war die erste Steigung, ne, das sieht man schon. Da ging es richtig hoch. Aber die, was danach kamen, die waren ja viel steiler. Einen schönen See. Ja, das ist, glaube ich, der gleiche See, weiß ich nicht. Da gab es viele Boote drauf. Nein, das war ein anderer See, dieser See. Wir hatten auch einen schönen Fernblick, ne? Hier sieht man ein Dorf. Da sieht man eine Moschee. Ja. Was soll das denn, eine Moschee? Hier in Europa, okay. Auch wieder schönes Wasser, ne? Und viel Wald. Ja, Belgien, viel Wald. Ja, auch wieder. Und da sieht man die Brücke, wo wir drüber sind gewesen, ne? Das ist die Brücke, da ist sie. Da ist sie wieder. Und der Berg sind wir auch rauf gewesen. Jetzt sehe ich, ja, das stimmt. Wir haben hier oben drauf und dann gingen wir ein bisschen runter und dann gingen wir da wieder drauf. Das ist der zweite da. Das ist 2 und 3. Ne? Ich stehe hier auf dem ersten Berg hier. Und das war 2 und 3. Das stimmt. Und das war auch mörderische Aufstiege an der Seite. Da sieht man ihn wieder gut, ne, den Berg. Also der Aufstieg, der hat es schon in sich. Das ist wieder vom Wasser aus gesehen, ne. Das waren Hühnchen. Ja, Wasserhühnchen. Es gab Wasserhühnchen auf dem Wasser. Keine Enten, sondern Wasserhühnchen. Da sieht man die Brücke wieder, ne. Und das ist auf dem Hintergrund der ersten Berg, wo wir drauf waren. Und ich stehe jetzt mit der Rücke zu dem Berg, den ich jetzt rauf muss. Und der war auch richtig. Oh mein Gott, das war schwer. Hier sieht man schon, ne? Hier unten stehe ich und da oben stehen die Jungs. Schau mal, was eine Steigung das ist. Und das ist nicht das Ende da oben, ne? Weil das geht da rund. Da ist eine Kurve und dann geht er wieder weiter. So steil hoch, ne?
Und wenn man dann oben ist, dann hat man solch einen Blick. Ne? Das ist absolut geil. Ja, auch wieder den See hat man hier. Auch wieder einen schönen Blick. Also man kann da sehr schöne Fotos machen. Hier waren wir dann im Wald, kamen wir runter von dem Berg. Und da ging es hier auch wieder richtig runter. Ein paar Pilze, ja, es ist Herbst. Erster Herbsttag, ne? Das ist die Mechelse Heide, die kann man hier schon sehen. Und dann kamen die Hoge Kempen, ein Nationalpark. Und da sahen wir ja die Schafe, ne, hier. Und dann kamen wir unter die Brücke von die alte Eisenbahntrasse, ne? Und da waren die Leute am Spritzen, ne? Und da sah man solche schöne Kunstwerke, sah man da. So wie diese Frosch. Und diese Hirsch, der fand ich sehr schön. Da hat es richtig schön gemacht. Und wieder Pilze, ne? Noch mehr Pilze. Ein Schwan, das war schon am Ende der Wanderung, da war es schon. Und dann kam diese, und hier sieht man auch auf dem Wasser, dass es regnet, ne? Das gut sieht man hier die Tropfen auf dem Wasser, da regnet es. Ja, 36 Fotos. Sehr schöne Umgebung, sehr schöne Tour. Sehr schöne Wanderung. Wenn man hier nach unten geht, steht da auch irgendwo die, ja, da sieht man das auch, ne? Da kam der erste Berg, der lag auf 3,6 Kilometer, der war 143 Meter, 150 Meter sogar. 150 Meter. Und dann gingen wir wieder runter. Und dann gingen wir wieder hoch zum nächsten Berg. Man sieht schon, der war ein bisschen moderat, man sieht, wie steil der ist hier. Der war auch richtig steil. Und der lag auf 156 Meter. Und dann ging es ein bisschen runter, bis zu 151, ja, 147 Meter. Und dann ging es wieder hoch und steil hoch. Bis zu 167 war es, 167 Meter. Und dann hatten wir mal kleine Hügelchen, ne? Dann ging es ein bisschen flach. Und dann hier am Ende, da ging es nochmal hoch. Dann gingen wir von 103 Meter ungefähr auf 143 Meter ging es nochmal. Also es war gar nicht flach da. Man kann es hier auch sehen, ne? Hier sieht man das auch, wenn man läuft. Kann man es auch mitsehen. Dann war, schauen, hier die Karte nehmen. Ich sehe die Karte bei die 2, ja, da war der erste Berg. 3 und 4 waren die 2 nächste Hügel. Und dann sind wir schön rumgelaufen. Ne? Da waren wir in Deelse Stokke. Da bin ich weitergelaufen, aber da war gar nichts. Also ich weiß nicht, was Komoot da soll. Dann sind wir rundgelaufen. Und dann kamen wir hier, glaube ich, war das Nationalpark Kempen. Hoge Kempen. Und dann gingen wir wieder zurück zum Auto. Und im Auto stand er unter bei dem Kino in Maasmechelen. Also es ist nicht so schwer zu finden. Und es gibt da mehrere Wanderpfaden. Ne? Da kann man gelbe, rote Punkte und so weiter folgen. Ne? Und dann die sind meistens so um die Maximum 13 Kilometer, 10 Kilometer. Die sind nicht so lange, denn ich habe ja noch ein Stück hinterher. Da noch ein Stück weiter gelaufen. Ne? Wenn man die gelbe Punkte, dann kommt man nicht hier in Delsen, dann geht man hier irgendwo wieder zurück. Hier steht auch Rode Terrell, 107 Meter. Ja, das ist der kleine Berg, aber der war doch höher, der 147 sage ich doch, ne, 143. Macht nichts. Okay. War eine sehr gelungene Wanderung. Muss ich schon sagen. Wir hatten gelaufen 5 Stunden und 14 Minuten, 23,7 Kilometer, 4,5 Stunden Durchschnitt.
4,5 Kilometer pro Stunde Durchschnitt. 390 Meter und 93 Meter runter, also hoch und runter. Ja, nächste Wanderung wird die Wanderung vom WSV Echt. Das ist eine Wanderung in, mal denken, hier in der Nähe bei Jeanne d'Arc, hier am Breerhoop ist die Wanderung. Die ist 25 Kilometer, die ist am Sonntag. Also das ist die zweite Herbstwanderung. Das wird auch eine schöne Wanderung, denke ich. Und ich habe gesehen, das Wetter wird gut. Es gibt sogar Sonne Sonntag. Also ich freue mich schon drauf. Also Leute, wenn Ihnen dieses Video gefallen hat, einen Daumen hoch. Drücken Sie auch den Hyper-Button, wenn Sie auf ein mobiles Gerät, so wie ein Telefon, glaube ich, gibt es die jetzt bei YouTube. Dann drücken Sie da auch mal drauf, da gibt es die Videos mehr Reichweite. Dann danke ich Ihnen für Zuschauen und dann sehen wir uns wieder im nächsten Video. Okay, ciao, ciao, Ihr Theo.